Ja, voll. Ja, sali zsamme, King J da wieder am Start und so. Yeah, Stieseli, King J. Und willkommen zurück bei Need for Speed Heat. Natürlich mit mir, King J und Smoker am Stissel. Da vorne steht er. Perfekt, wie meine Kamera sich jetzt gerade gewendet hat. Richtig schön. Super. Hat das Spiel doch mal etwas Gutes angebracht. So. Ich würde sagen, wir starten mit Bong Time. Yeah. Yeah! Gangster! Scheißendreck. Gut. Ja, dann, okay, mich ready. Soll ich dich einladen, so? Bin grad da, könnt grad. Hallo? Ja. Ah, okay, gut, super. Mobbing, Mobtart, Content, Content. Hey, Power. Ja, mit meinem coolen violetten Hässli da auf der Seite, richtig nice. Ja. Ja. Oh, gut. Ups. Im. Mim. Oh, da düst er weg. Oh, Content. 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 Cool. Das war gutes Content. Oh, Kurve habe ich vergessen. Oh, rutschig, rutschig. Rutschig, flutschig. Oh, Spiele. Bremsen. Ja gut, und dort kommt auch schon wieder der Smoker, sehr schön. Oh. Oh. Hilfe. Alles gut. Bin auf dem Gesicht gelandet. Nichts passiert. Uäh. Uäh. Hey Mann, was ist da los? Diese Auto will einfach nicht weg. Aber ist okay, kann man machen. Warum nicht? Also ja, weil es nicht so will wie ich, aber gleich. Nee, ne? Oh. Diese Prüfung. Gut war. Sehr gut. Dankeschön. Oh. Friede, was tust du da? Pfostenhäuser. Ah, okay. Ja, die ist ja gut, die ist ja gut. Ich tue auch immer wieder. Diese Pfosten so lieb. Ja, schon. Machst du so viel, die machen nichts. Ui. Und noch 500 Meter. See, Au. hast dich nicht verstecken. Oh, hat es mich gefunden. Fies. Ja, die schon alles völlig. Dabei habe ich mir so Mühe gegeben. Okay, what's next? Ja, ich bin jetzt davon aus, dass wir so lange nicht mehr gemacht haben. Wo ist das da? Hey, Apollo. Okay. Easy. Ah, Wechseldün nachher Karl. Bam. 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 Apollo 13, wirst du dich wohl bewegen? Da kommt ein Zug. Hast doch keinen Highspeed. Der, wo gestern ja ein bisschen dran warst, da. Jo. Jetzt da mal zurück. Zurückieren, zurückieren, harakieren, harakiri. Ja, Mann. Lavashkiri und so und Hari Krishna und was auch immer. Voll. Ja, Mann, so läuft das, so nicht anders. So, dann mal meine Kanal. Gehen wir mal YouTube. So. Ja, und ich sehe, wir sind schon auf einem Zuschauer. Herzlich willkommen. Cool. So, Garagieren aufsuchen. Ich muss ich Auto wechseln. Sind wir zwei Zuschauer oder es zeigt mir einfach nur an, dass ich vorher schnell reingegangen bin. Ist maybe auch possible. Oder es sind zwei da. Herzlich willkommen, wie auch immer. So, gut. Also. Ja, sagst du, wenn ich kann da drin. Josen, Josen. Was nehmen wir? Was nehmen wir? Einfach so wieder mal. Gut. Tag raus. Oh, mein Rücken. It's the sound of the police, ding ding, it's the sound of the police. Ah nein, warte mal, das geht anders, egal. So, ich bin draußen. Yeah. Hui. Mich Polizei. Haha, keine Chance hast du, ich bin Shinobi. Oh, bist du Schnobi? Oh, da drüben ist er. Oh, hier ist Hoshi. Schon wieder. Hm. Bisseli Muße da. No, Fressebande. Die sind nix gut. Obwohl, ich weiß nicht. So oft wie meine Autos Bande fressen, muss es, glaube ich, noch fein sein. Das sind vielleicht auch Schokolade. Schokolade! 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 Yay, hat er mich gewartet. Easy. Die sind nett, dankeschön. Habe Scheiße gebaut. Da ist ein Haus. Hast du gewusst, dass hier ein Haus ist? Nein, ich habe nicht aufgepasst. Aber warte, habe ich Checkpoint verpasst? Voll, ja? Oh, die Welt. Ja. Rico. Geh weg. So. Wer ist da? The Noodles. I got a poodle on my noodle. Hat nicht bei Happy Tree Friends auch einen Noodles geheißen oder so? Ich weiß nicht. Also mein Liebling weiß ich noch, der hat Flippy geheißen. Da das Militärbärli. Und dann der Elch. Ah fuck, wie hat der geheißen? Es liegt mir auf der Zunge, aber ich weiß es gar nicht. Scheiße. Ah, Lumpi heißt er, genau. Lampi. Voll. Der Lumpi. Oh, hat nicht gedankt. Scheißen diese. Oh nee, ne? Ein bisschen Gas da. Also nicht vergasen, ja? Nicht, dass ihr mich jetzt falsch versteht. Gummigas. Und ich habe kommentiert, der Kommentar von kommentierenden Kommentierer, die kommentierenden Kommentare kommentieren. Und gleich noch eine kommentierte Kommentar von kommentierenden Kommentierer, die kommentierenden Kommentare kommentieren. Oh, du. So perfekt. Sabotage! Oh. Oh nein, nein, nein. Ey! Hey, hey! Hey! Wie kommst du zurück? Hey! Ach so, ist nicht. Dankeschön. Nein, nee, da vorne. Hey. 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 Okay. Kommentiert es. Crossgamer, jo, was geht? Kannst du Auto fahren? Scheint nicht gut, ja, schaut nicht gut aus. So seid ihr halt die Schweizer. Ich habe Schweizer Pass, ja, aber egal, egal. Ja, Schweizer, ja voll. Und jo, was geht, Brudi, was geht? Alles klar, Domi. Und Glückwunsch zu deinen 200 Abos. Dankeschön, Dankeschön. Ja, Mann. Hammer. So, okay. Das gibt's wenig. Was machen wir als Nächstes? Da unten, würde ich sagen. Da hat's doch das Türe da. Gesundheit. Danke, Görbs, goodie goodie. Ja, Mann. Ich weiß nicht, von wo ich das habe, aber es ist mir jedes Mal im Kopf, wenn ich Görbse. Da hat es ein cooles Offroad-Rennen, gerade neben der Garage, links. Aber bin ich schon geteleportiert. Immer kommt er zu spät über. Ja, guilty. Gute Sache. Ich sehe so wenig mit der Brille. Den habe ich zum Beispiel nicht gesehen. Ist für mich aus dem Nichts gekommen. Wagen wechseln, wechselisieren. Was nehmen wir, was nehmen wir? Rande, den habe ich schon vorher genommen. Ja, den könnte man nehmen, oder... Nehmen wir wieder mal den da. Mein asozial und von Seebach Auto. Party. Ottakringer Straße, heute machen wir Party, Večerja se pije, večerja se slavi. Du grusiges Gesicht. Ja, geil, das Auto. Schafsäckel. Probleme bekommen. Party. Oh, kommentierte, ich kann ich grad nicht. Ich komme gleich lesen. Wow. Sorry. Tut mir leid. Weiß noch nicht ganz, wie das jetzt läuft da mit dem neuen Motor bei dem. Oh, ich habe... Oh, hoppla. Ganz, ganz viele Kommentierte. Ah, gut. 12 Kommentare. Ich komme gleich, ich komme gleich. Easy, easy, Brother, easy. Hä? Scheiße. Mir ist Asche runtergefallen. Bro. Bro. Bro, 25 Kommentare. Chill, Alter. Chillax. Slow down. Take it easy. I see you, baby, cruising right down the street. Slow down, baby, put your mind at ease. Slow down. Take it easy. Work. Datschi Afrika. Don't. Wäh. Alter, 29. Okay, jetzt calm down! 31, okay, 32. Hola, alles klar und so, was geht, was geht. Sonst noch fit und so, irgendwelche Hobbys oder irgendwas. 34 Kommentare, nur eine Zuschauer. Wow. Ich mache ja, ich pressiere ja, ich gewinne so schnell ich kann, damit ich kann lesen kommen. Calm down. Okay, calm down, brother, calm down. Schöf da, Li 38 Kommentare. Bist du da deine Lebensgeschichte am Erzählen oder wie sieht's aus? Ah, Boost! Boost! Brüder, ich komme gleich lesen deine Kommentare. Keine Angst, keine Angst. So, bisschen boostet da. Okay, kommentierte. Okay, scheiße, wo muss ich da anfangen? Okay, ja, bei dir, das Auto schaut besser aus wie du. Läuft bei ihm. Zeig, dass du gewinnen kannst. Schneller, Jay, mach mal, du musst gewinnen. Ich glaube an dich. Los, Jay, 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 Jay. Auf geht's, du schaffst das. Unfall, nicht gut. Du musst ohne Unfall fahren. Weiter so. Du musst Erster werden. Los, Jay, mach mal. Jay, ich glaube an dich. Gut, du bist Erster, du schaffst es. Bei mir ist immer alles klar. Nee, ich hab keine Hobbys. Weniger Unfälle. Los, du schaffst es. So viel Kommentare auf Einschlag hattest du noch nie, oder Jay? Jay, du hast es geschafft. Glückwunsch. Dankeschön. Die sehr gut. Okay, die sehr gut. Ich habe gelesen alles. Wir können machen weiter. Laat ik doen, laat ik doen. Bam. Ja. Bam. Hoho. Oh, da kann man nicht rauffahren. On air. Habe kommentiert. Ja, ups. Falsch. Da YouTube. So. Hi, Jay. Hi, Tommy. Was geht? Brim, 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 Content. Content. Banden fressen. Oh, scheiße. Ja, Nudels! Was geht, Nudi, Nudi? Oh, gut um Kurve gegeben. 62 Kommentare. Ja, komme nachher lesen, Brede, komme nachher lesen. Hui. Ah, muss schneller sein, muss schneller sein. Geh weg, Ryder, geh weg. Bam. Han ich ihm aber gegeben, Mann. Bam. Content. Wow, rutschig. Content. Ich helfe nur, keine Angst. Hilfe. Content, du bist so schwer für mich. Nee. Ready, Content. Nee, ne? Das ist so das Prinzip von wegen einem Felsen kann man nicht rütteln. Hurenkind! Wand! Oh, sind wir zwei Kommentierer und 73 Kommentare. 74, nee, sorry. 75 meine ich. Bam. Komm, da, weg, da, Mack. Komm, und du auch, Ryder, komm, geh weg. Du auch, Smoker. Ah, nein, sorry. Nee, mein Freund. Nee. Voll verkackt diese, voll verkackt, jo. Hui. Das lasse ich alles zu. Yeah. Hui. 79 Kommentare. Oh. 80 meine ich. Juckt ihn nicht. Wichser. Du kleines Nudelkind, nicht schon wieder. Was ein Fickfrosch. Elendes. Du Elendur. Muss gewinnen. Nein! Yes! Ah, scheiße. Ja, ich musste vom Gas steuern, dort wieder in die Panne. Und Pinox LP, Servus, jo, was geht, willkommen. So, und was hat der Domi da alles geschrieben? So viele, ah ja, das habe ich gesehen, nix, bei dir nix, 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 nix los. Du schaffst es, ich glaube an dich, gib Gas, los, weiter so, du schaffst das. So viele Kommentare auf einen Schlag hattest du noch nie, oder? Schon wieder? Alles klar? Doch, hat er, Bruder, hat er. Los, ich glaube an dich, mein Schatz. Oh, los, Jay. Los, aufgesgt. Okay. Jay, du musst gewinnen. Los, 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 Jay, Jay, mach mal. Auf geht's, keine Unfälle. Los, so geht es nicht. Los, du bist aber schlecht. Los, auf geht's, Jay. Du meinst Loser der Straßen, Jay. Pinox schrieb, du bist schlecht, komm von Crossgamer, kann passieren. Ja, ich weiß, ich bin schlecht. Das ist Wahrheit, das ist reine Wahrheit. Alles fit. Ich bring dich auf 1000 Kommentare, schaffen wir. Let's go, Jay, los. Hast Abo. Oh, danke schön, Pinox. Nice, nice, danke schön. Und unfallfrei und fahr mal weiter und auf geht's und Jay, du schaffst das. Los, los, los. Okay, ich lese jetzt einfach mal einen Moment lang nicht vor. Ich lese nachher dann wieder. Ich mache jetzt da einfach mal, ja? Okay, Kaide, Kaide, Kaide. So, Kaide, GSP Flow, K-Stream. Jetzt sehen ihr, wie ich bin. Ich bin der JK-Stream. So, dann, nein, warte, nicht da hier, Quatsch. Nein, nein. Ja, wo diese? Wo diese? Gib mir money, gib mir the money. Wo ist diese? Nein. Ja, unten links. Da 67.000. Ja, warte, ich gehe jetzt gerade zum 70.000er. Ja, voll. Oh, 125 Kommentare. Oh. Okay, jetzt so viel habe ich noch nie auf einmal gehabt. Also, glaub. 131, es werden immer mehr. Oh. Denn sie sind die Coolsten, wenn sie kommentieren. Ah, fick, ich bin ja schon wieder gerne, ja. Ja. Ja, nimmst du Money. Geh weg. Ja, sie habe gesehen, dass du hast gesehen. So, Comment. Okay, Moment, erst Auto auswählen. Auto auswählen, dünn, wählen, dünn. Wählen, dünn. Welches Auto? Das da nehmen wir jetzt einfach wieder mal. So, was das für ein Auto? Kauf dir ein besseres. Los, Jay! Machen wir da einfach so. Dann kann ich immer mal wieder drauf schauen. Ah, mein Rücken. Okay, jetzt da, Shit Art. Party! Let's get the party started. Let's get retarded. Ein bisschen mischen da. Sehr gut. Runde an Bamande, Runde an Bamande. Ah, okay. Lass doch mal auf Live-Chat umstellen. So. Ah, fick, jetzt habe ich den Start verpasst. Cool. Wow. Habe vergessen, mit dem kann ich ja anders in die Kurve. Hui. Hier ist geflogen. Fliegen, Flieger dünn. Oh, Rico, du Huso. Oh, gerade die nächste. Du Elendur. Dann komm du. Nehm mich komme ja. Hui. Ich bin schon hier. Uäh. Uäh, Mobbing, ey. Voll die Bande, ey. So ein Mobtag. Versuch ist es wert gewesen. Ja, kaputt. Ja, ein bisschen, ja. Oh, schön gekurvt. Aber mittlerweile sind wir auf 204 Kommentare. Und drei Zuschauer. Da, Çifteli. Oh, du Schweinehund. Ah, doch, habe sie bekommen. Okay, gut. Immer neben den Checkpoints macht er das. Der Wichser. Das war extra gewesen. Ja. Ja, seid mir ja. Oh, fahren. Oh, wir sind auf 221 Kommentare, 222 Kommentare. Oho, geil. Es sind mittlerweile größtenteils Emojis. Nice, Alter, nice. Aber es sieht so aus, als würde es die 1000 Kommentare tatsächlich irgendwann schaffen. Hart, Alter, hart. Denn zusammen sind sie stark. Letzte Runde. Hui. Oh. Es juckt. Yeah. Wow. Oh nein, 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 nein. Was steht da? Das, ASD, ASD, DSDS, los, Jay, der Profi-Rennfahrer, ADAC, DSDS, der Super Jay, Delphin. Okay, cool. Los, gib Gas, Jay, und go, go, und go, Jay, und Jay, du musst gewinnen. Cool. Läuft. 247 Kommentare schon. Schiftali, Schiftali. So, ja gut, das können wir gerade nochmal machen. Ja. Soll ich die gerade einladen? Ja, ich bin schnell den Karren wechseln. Der ist nicht so gut geeignet. Darfst du das? Ja, voll. Ja, okay, wenn du meinst. Oh, nimmt der gleiche Auto. Yep. Okay, Einladung. Jejo, jejo. 251. Nas, Nashorn, Nilpferd, Drache, Eisbär, Rabe, Erdmännchen. Okay, jetzt zählen das Tier auf. Interessant. Cool. Läuft in meinen Kommentaren, läuft. So hätte ich das doch gern immer. Gas! Content! Wow. Kurve. Kurva! Wow! Smoker geht fliegen! Oh yeah. That was a nice drift. Not a nice fucking drift, but a nice drift. Es könnte noch besser gehen. Oh, Shift Ollie. Ja doch, das hat funktioniert. Wie geil. Oh, Hammer. Wow, und da kommt ein Smoker. Wo kommst denn du jetzt so schnell her? Ja, von dort. Ja, von wo? Hast du sicher Teleportation benutzt? Ja, Nitro. Ah, der Nitro Boy. Ja, rutschig. Ja, der asphaltierte Beton ist rutschig. Na komm on, jetzt trifft dich nicht, du Arschwagen. 257 Kommentare. Geil. Läuft, läuft. Ich glaube euch Jungs, ihr schafft das. Go Jungs. Die 1000 Kommentare, das packen ihr. Jay muss schneller werden. Mann. Hi. Ui, Officer. Don't touch me. I said don't touch me. Scheißen. Ja, und bei mir läuft gerade Mortal Kombat, weißt du, was mir das da? Ah, okay. Du bist voll motiviert, verstanden. Alles klar. Da kannst du eigentlich selbst, ich jetzt gerade zwischendurch. Ja, mach ich. Bam. Oh, ich habe böse Scheiße gebaut, rückwärts ins Ziel. Oh, das sind zwei Kommentare, wo ich muss anzeigen. Ah, Esel ist ein Fluchwort, alles klar, alles klar. Esel muss bewilligt werden, dass das darf geschrieben werden. Interessant. Cool. So, legen wir das mal an und dann gehen wir nächste Rennen. Dürfte irgendwo da oben sein, ja? Ich glaube das da. Jawohl, 70.000. Will es mitkommen gleich? Nein, muss es auch nicht. Ah doch, will es. Okay, ja, darf es. Ich frage wo in dem Po. Du Hurensohn. Oh, das ist... Oh, hoppla. Das war ein Haus. Das war doof. Ein bisschen. Ja, schon wieder das Haus. Wow. Okay. Schnell Tankstelle einsteigen. Oh, ich wechsle schnell Auto. Ja, welchen nehmen wir? Nehmen wir den Fjord. Fjord. Oh, Fjord. Der Fjord. Machen wir das Fjord Battle. Fjordisierung. Ah, Esel darf man nicht schreiben, aber Ratte darf man schreiben. Okay. Hä? Warte, ich will auch mal, ich will auch mal. Was für ein Tier fällt mir gerade ein? Ist sicher noch nicht genannt worden. Warte da. So, Fisch. So, gut. Habe ich nackt mal geschrieben. Bist du ready oder ich sehe dich nicht? Jo. Bin gerade da vorne. Ah, okay, gut. Moment. Doch, warte, so gut. Party. Lamm. Und das schreibt man mit zwei M, Bro. Oder Lamm schreibt man mit H. Ein lahmes Lahm. Ja, eins von beidem, aber es wäre beides falsch geschrieben. Marder. Okay, das ist gut. Dann gibt es noch Geierschildkröte. Die klettert auf Bäume und frisst Vögel. Was? Checkpoint verpasst? Ich geb den Checkpoint verpasst, du elends Nutterkind. Kennt ihr den Lasso-Sprung? Die fangen ihre Beute so wie Cowboys. Okay, cool. Und wenn sie Frauen ficken will, dann fängt sie an mit "Komm, hol das Lasso raus. Wir spielen Cowboy und Indianer." Schnall dich an dem Marderpfahl. Ein Marterpfahl aus Menschenstahl. Hi. Schau, dort düst er ab. Dort düst er ab. Dort düst er. Dort vorne. Weil du die Kurve so versagst. Ja, Kurva verdammte. Ich gebe nicht einmal nichts. Ich auch nicht. Habe ich wieder Checkpoint verpasst. Also wie schaffst du das, den Checkpoint verpassen und noch gerade? Frag nicht, lass mich in Ruhe. Fick dich. Aber Hi. Nein! Oh, ficke. ja, Doof. Ha? Wie steht bei der Tankstelle rechts einkaufen? Links, ja. Links, mein Bruder, links. Äh. Aber das gerade da. Es läuft. Entschuldigung. Ich brauche auch mal eine Chance. Siehst du, ich habe nämlich schon wieder den Checkpoint verpasst, wie jedes Mal. Da Oh. Wieso warte ich eigentlich? Oh, ficke. So, ein bisschen Gas da. Das hat mir gerade eine Kollegin geschrieben. Muss ich da nachher noch zurückschreiben. Nein, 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 nein. Nein, Checkpoint verpasst. Nein. Okay. Überall. Alles okay. Hallo. Oh ja, Marco noch. Nase juckt. Oh. Das ist die Rache fürs Kratzen. Oh, Spiederdün, Spiederdün, Spiederdün. What happened? Ja, Bande. Oh, doof. Ich glaube, dass ich so schnell aus hier komme. Sie mag wohl lieber langsam. So, ja, ich hasse gerade. Ah, jetzt will da noch mein Fernseher abstellen. Hurensohn, nein, tust du nicht. Zum Glück ist das Rennen gerade fertig. Voll. So, gut. Dann. Okay. Ich kann will Bon machen. Genau. So, jetzt machen wir da mal diesen. Ach du Scheiße, sehe ich stoned aus. Aber so gestoned, wie ich ausgesehen bin ich gar nicht im Fall. Darum mache ich ja jetzt nochmal einen Bon. Sagt mir dann, sagt mir Ah, dann. Ja, was soll ich sonst sagen? Ich bin so gestoned und peil die Welt nicht mehr und darum ist das Einzige, was ich gerade noch machen kann, weitere Bongen rauchen. Das ist die andere Option. Gut im Chat. So. Diese gut, diese rein, diese in der Richirachi und der Richirachiren. So. Oh. Schmerzen der Rücken, tut nicht entzücken, no no. Okay, noch ein bisschen Tabak rein, dann diese gut. Und dann Green Jay gut, dann zufrieden. Zufriedenes Jay ist ein gutes Jay. Denn ein gutes Jay ist ein stontes Jay. Aha. Und nur gestonter Jay ist glücklicher Jay. Das ist wahr, das ist reine Wahrheit, die Wahrheit und nichts als die Wahrheit. Ja, dann muss ich da mal wieder eingehen. So. Und Ah, und die anderen sind immer noch coole Tiere am Aufzählen. Sehr schön. Dorngrasmücke. Eder. Eder, meinst du Eber? Oder ist Eder etwas, was ich nicht kenne? Meister Eder. Pumuckl. Hurra, hurra, der Pumuckl ist wieder da. Hurra, hurra, der Grinch, der ist da. Rabengeier. Aha. Rehantilope, alles klar, alles klar. Eistiger. Okay, Eistiger, interessant. Das heißt eigentlich sibirischer Tiger. Psst, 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 psst. Lass ihn, lass ihn. Es ist jetzt ein Eistiger. Ja, vielleicht mal eine neue Art. Ja. Eine Rüsselratte. Ja, Alter, du sagst es, Mann, eine Rüsselratte. Also, du meinst eine männliche Ratte, oder? Ja. Ja, der Witz ist flach gewesen, mir egal. Haben wir gerne. Ja, Mann, ist immer gut. So, jetzt noch kurz Bon leer machen. Ja, tipptopp. Haschenbecher. Meine lieben Zuschauer, es geht gleich weiter. Noch ein paar Sekunden warten, bitte sehr. Bitte, bitte warten. Mhm. Dieser gut. So, da hier rein und dann diesen da. Und da rein. Dieser rein, sehr gut rein. Ja. Oh, was tut da rein? Ja, Wasser. Wasser immer gut. So, jetzt muss ich es mir da hinter mir noch schnell bequemer machen. Wasser ist Lebenswasser. Ah, hier. Ja, Mann. Ah, genau, und das Fenster sollte ich vielleicht auch mal noch auftun, ein bisschen durchlüften da rein. Vorhang auf. Ah, Fenster ist offen. Touch ich noch nicht. Okay. Oh, wir sind auf 289, 290. Oh, 290 Kommentare. Heftig. Heftig, Alter, heftig. Geil. Fleißig weitermachen, ich bin stolz auf euch. Geil, geil, geil. Ja, also so viele Kommentare habe ich wirklich noch nie gehabt. Geil. Du, Jay, du, kleiner Schweizer in der... Oh, jetzt machen sie zusammen. Cool, cool. Pause. Also jetzt schreibt immer einer ein Wort. Das finde ich geil. Okay, warte, nochmal von vorne. Jay, du kleiner Schweizer, in der Pause eine hässliche... Okay, ja, ich weiß, ich bin hässlich und fett. Das stimmt beides. Aber hey, trotzdem bin ich King Jay. Bam. Jetzt nicht mehr, jetzt habe ich nur noch eine coole goldige Brille an. Okay, machen wir das Krönli wieder drauf, so. Bam! Okay. In der Pause eine hässliche Bon. Bons sind nicht hässlich, ah? Und schlechter Spieler, ja, das ist wahr. Beim Bett? Ja, da habe ich bis jetzt noch nie etwas Schlechtes gehört. Und bei Auto. Ja, das ist auch wahr. Hat einen Grund, wieso ich noch keine Autoprüfung habe. So viele Verletzte. Nein. Zu viele Tote. Was Verletzte? Keine Verletzten. Verletzte wäre ja noch schön. So, aber warte, ich muss da nochmal Bon hitten. Spaß. Unfall, neuer Satz. Gell? Aber weißt, Esel muss ich dann selber sagen, ob das zugelassen wird, ob man das darf sagen. Aber gay nicht. Den finde ich gut, Mann. Jay, du Mieser. Ja, weiter. Nächstes Wort. Domi. Auto. Mieser, Auto. Ja, das muss ich anzeigen. Der ist geil. Du mieser Autovergewaltiger. Weiter, mehr Kommentare, es müssen mehr werden. Wir sind auf einem guten Weg. So, dann machen wir Schitte und Party herfordern. Jo, weiter Blubi Blubi. Weil ein bisschen Blub muss sein, dann läuft das Leben von ganz allein. Oma? Ja, Mann. Ich ficke deine Oma ins Koma. Sagt. Aha, was sagt Oma? Oh, Go ficken kommt er da. Nein, nein, ja. Ach, come on. Ich hätte es fast umgeschafft. Fuck. Gemein. Sehr gut. Gehst du denn vorbei? Ja, sehr. Haha. Wow. Das war knapp. Bitte! Wie soll ich Gas da? Hi. Dann muss ich gerade im Rückwärtsgas geben. Very good and very cheap. 1 pound each, 1 pound each. Also, 1 Pfund bitte. Oh. Gas! Keine Scheiße bauen jetzt. Auch wenn du Strecke nicht siehst, ah, hast du Scheiße gebaut. Böses Jay. Böse. Ich schwöre. Oh Mann, böser Green Jay, los, fahren, schnelle. Schnelle! Nein, das macht langsamer. Wo gehst du hin? Und da vorne ist der andere. Los! Los, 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 los! Cool. Yeah. Noch 500 Meter. Geschwind gewinnt. Green Jay. Green Jay. So. Haben wir wieder einen Zuschauer mehr. Herzlich willkommen. Okay. Ich weiß nicht, wo ich zuletzt stehen geblieben bin. Oma sagt, Jay, geh ins Bad und wasch dein Lümmel, und er hat sich ins Klo gesetzt zum Waschen und heb, Seife. Ah, ja, lass es. Auf. So. Ja gut. Dann haben wir da sonst gerade noch etwas? Nö. Ja, das Offroad-Rennen gerade da oben. Bringt 70 Mil. Aha, ja voll. Also dort rauf. Muss ich noch schnell Auto wechseln. Ja? Ah, Wagen wechselieren. Nehme diese Mini Cooper, diese Sheldon Cooper und fordere Party heraus. Bist du ready? Ja. Yes, ah, jetzt mach Shit Art. Shit Puppy. Oh, Shit Puppy, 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 Shit Puppy. I got a bird, bird, bird. Bird is the word. I got a bird, bird, bird. Woo. Fickerei. Hat die nicht berührt? Oh, Fickerei. Und Lüge tut er auch noch nicht. Ich schwöre. Oh, schwörst du mir? Dann ich glaube dir. Die Brezel ist wirklich scheiße. Ja, bist immerhin Erster. Oh, Bande gefressen. Dann gibst du mir mehr Nitro. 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 Oh, das hat zählt. Ja, was geil. Schon gedacht, Checkpoint verpasst. Oh, wir sind auf 380 Kommentare. Sehr geil. Sag ja. Ui, Baum. Hallo, Brüder. Ja. Hui. Ja. Nein, nein, das Mal habe ich den Stärker wollen. Stärker, der Schwerer. Aber Barriere. Ja, aber was tust du da? Hehe. Nein, Checkpoint. Das ist nicht schnell. Nein, was tust du da hinten? Tu doch sowas nicht. Bitte. Und jetzt nichts gut. Und jetzt nichts gut. No, bitte, no. Ah. Ja. Ich sehe nicht, wie weit hinten du bist. Muss ich ein bisschen auf dich warten? Ja, ein bisschen. Okay, Moment, ich will da nochmal schnell. Ich bin gerade so schön da alle am Überrunden. Okay, und da jetzt sind wir bis zum vierten gekommen, jetzt bremse ich wieder ab. So, viel Spaß so, Jungs. 443 Kommentare. 46. 47. Ja, das eigentlich schon. Schön. Jui. Was wird im Moment so geredet? Oh, Lifestyle ist auch da. Hui, willkommen. Ja. Du kannst, okay, er lernt das Spiel. Hallo Jay. Mini Winnie, ja Mann, Mini Winnie 1, 2, 3, die zauber ich ihm nur herbei. Riesenspaß beim Mittagessen, Mini Winnie nicht vergessen. Machen wir nochmal, oder? Ja, voll. Ja, eh, genug. Okay. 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 Ja, bald sind's 500, genau. So, okay. Jetzt sind schon 480. So, genau, dann einladen, ha? So, Party. Let's get the party started. Ja, und dann nochmal Bong hitten, ha? Muss auch sein, Bong Time. Yeah. King J am Stissel! Mit Princess Smoker. King Smoker. Okay, von mir aus Queen Smoker. No way. That's the wrong way, my brother. The wrong way. Hui, house. That's wrong, that's wrong. Hui. Fliegen. Hey. Oh, 492, bald sind's 500. 93, 96, 97, 99. Was 98? 501. 507. Läuft. Schmucki, Schmuck, ich komme. Ja, aber ich bremse noch ein bisschen. Ja, du auch. Okay, cool. Ich bin auf die andere draufgejumpt. Das mal klappt, cool. Ohne hart bremsen. Very cool. Very cool. Aber dafür habe ich da ein bisschen verkackt. Okay. 533. 34 meine ich. 38 meine ich. 40, Entschuldigung. 41. Na, 43 meine ich natürlich. 44, Entschuldigung, ich habe mich verlassen. Ey, du Arsch. Was ein Wichser. Wie geil. Voll im Baum. Komm zurück. No, ich hau jetzt gescheiter ab. Komm her. No, Bruder, no. Ja, alles okay. Ich fühle mich da vorne weit weg von dir eigentlich sehr wohl. Sabotage. Oh. Nein, das Haus. Nein. Er kommt, fahr, gib doch Gas. Puh. Weg da. Komm her. Nein, ich will nicht. Aber du musst. Nein, ich will aber nicht. Nein, geh weg. Nein, du nicht. Aber nein, ich hab Checkpoint verpasst. Nein. Das ist knapp gewesen. Sabotage. Sabotage. Oh, da hat Jay mal wieder scheiß Glück gehabt. Nein, ja, doch, lebe noch. Oh, bin auch rausgefahren, scheiße. So, und was geht jetzt gerade in den Kommis ab? Aha, interessant, okay. Ja, habt ihr's mit eurem #JG? Läuft. Jay, du Unfallprofi. So, Wagen wechseln. Jetzt kann ich ja wieder den anderen nehmen, hä? Wo haben wir ihn? Wo? Hier. Diese gut, diese 100, diese gut. Ja, okay. Dann, wo gehen wir nächstes? Also ich bin zwar auf 1,2 Millionen langsam, jetzt müssen wir nicht mehr viel machen, dann kann ich mir mal ein neues cooles Auto holen. Ich würde sagen, ich gehe mal auffrischen. Voll. Ja. Und bald sind wir auf 6. Ah, jetzt sind wir auf 600 Kommentare. Cool. 602. Crossgamer gewinnen, Crossgamer XD. #JG, ZH Lifestyle Minimus muss los. XLP. #JG, okay. Jay, du Unfall. Ja, okay, bist jetzt einfach alles am Kommentieren und wieder am. The fuck? Gehst jetzt einfach nochmal alles durch, kopierst es, schreibst es nochmal in die Kommis. Okay, ja, eh, irgendwann fällt einem halt nichts mehr ein. Das gibt's. Ihr könnt ja mal anfangen, irgendwie Namen aus Filmen aufzählen oder so. Dann haben wir auch wieder etwas zu tun. So Harry Potter oder Terminator oder Bruce Banner oder Iron Man oder Neo oder Blade Hulk. oder Hulk, genau. Oder ja. Ja, schauen wir da nochmal schnell die Kommis rein. Jay, Kammer des Grauens. Alles klar. Jay und die Kammer des Grauens. Das ist gut, das ist gut. Immerhin kennt er das von Cold Mirror nicht. Das ist doch schon mal ein Punkt für mich. Da oben hat es noch ein Schild. Es wird verschildert. Und dann geht's ab zum nächsten Rennen, würde ich sagen. Bam! Geschildert. Bam! Okay, cool. Ah nein, genau, ich muss ja da nicht so, sondern da auf Start drücken, dann eins über und zur Garage. So, dann bin ich direkt in der Garage. Und wir sind auf 626 Kommentare. Sehr geil, sehr, sehr geil. Ihr nähert euch der 1000. Hammer, Hammer. Läuft, ich bin stolz auf euch. Was geht jetzt gerade so ab? Iron Jay, Jay und der Herr der Unfälle, Spider Jay, Jay Gollum, Super Jay, Jay allein zu Hause. Oh, der ist hart. Ja, der, Der ist gut, Mann, der ist gut. der muss man remastern. Den muss man aufnehmen. Sogar noch einen zweiten Teil machen. Jay allein in New York, oder wie? Ja, dann komm. So, dann da zurück, zurück und Überkarte verlassen. Gehen wir da hin. Oh, 630. Jay allein in der Schweiz, Jay allein im Keller. Ja, alles Fortsetzungen. Da hast du deinen Wunsch in Erfüllung. So, warte, ich ziehe jetzt da mal das Krönli ab und mach da mal so diesen. Denn wir sind die Coolsten, wenn wir cruisen. Und hä, wieso ist es jetzt nicht in die Garage rein direkt? Normalerweise geht es doch rein. Ah ne, es ist drin gewesen und ich voll Idiot bin wieder raus. Genau. Me do remember. Me do remember. So. Wagen tauschieren, das habe ich nämlich wollen. Deswegen bin ich auch noch schnell so und das mal nehmen wir, nehmen wir, nehmen wir, nehmen wir. Nö, nö. Ja, nehmen wir den mal. Läuft passend zu meiner Brille, zeigt Design. Schibbe. Oh, hat funktioniert. Cool. Okay. Am Tag raus. So. Was steht da? Jay und die sieben Zwerge. Jay Mania. SpongeBob Jacob. Nein, nein, Jay und die sieben Zwerge müssen ändern, weil er ist ja einer davon. Das geht nicht. They call me Smokey. Smokey der Zwerg. Warum? Hä? So, okay, jetzt. Ich bin jetzt am falschen Ort raus. Ha? Jetzt muss ich wieder da runter reisen. Reise, reise. Die Brille sitzt gerade ein bisschen blöd. So. Cool. Wo ist denn da? Oh, dort. Yeah. Ja, genau, jetzt muss ich da rauf. Mi, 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 mi. Oh, sorry. Mi, mi. Oh nein, warte, das ist doch falsch. Ich muss doch da unten durch, ja? Hi. Oh, hat es auch gelotust? Nö. Geheiratet. Ah, der Pagani. Ah, so. Okay. Shit Art. Shit Party. Oh, Jay Manji. Oh, Jay Possible. Den finde ich gut. Brüder fucking Possible. Jay Possible. Ab durch den J2. Hey, ich habe auch noch eine geile Idee. J10. Nun siehst du ein cooles Alien, dann sei nicht überrascht. Er hat super Kräfte, ist ein super cooler J, J10. Ja, aber du könntest dich so verschiedene Pflanzen verwandeln. Einfach betäuben. In verschiedene Grassorten, Mann. Am Schluss, wenn ich dann der ultimative Jay bin, kann ich mich in 1000 verschiedene Grassorten verwandeln. Ist doch geil. So, füllen wir nochmal die Bon auf. Und das sogar aufs Mal. Ja, Mann. Gibt's Oh, einen warte, sie sind noch mal gekommen. Teletubby, Tingy Wingy, Dipsy, Lala und Jay. Jay, die Meerjungfrau. Oh, das ist gemein. Hat er mich als Frau bezeichnet. Die kleine Hure, die. Dick und Jay. Oh, das ist irgendwie lieb. Er bezeichnet mich wenigstens nicht als fett. Jaminator, nicht vergessen. Der Jayminator, Susi und Jay. Das ist so eine Gummisusi. Jay und Wanda. Wie heißt das wieder? Ja, Mann, er hat's geschrieben, der Jaynator. Geil. Oder Tim und Wanda, oder wie hat das geheißen da mit der Tim mit seinen zwei Elfen da? Cosmo und Wanda. Cosmo und Wanda, oder Jay und Wanda. Cool. Oder Cosmo und Jay. Kommt halt drauf an. Ja, so grosse Möps habe ich jetzt nicht. Nicht wegen dem, du hast spezielle Jay, du kannst alles machen. Peter J, ab ins Nimmerland. Ui. Ich meine ab ins Kifferland. Nimm mich mit. Ja, du bekommst dann ein gratis Flugticket, keine Angst. Sie. Ja. Oder hey, kennt ihr Jay, der Besucher? Akte J, Bro. Oh. Oh, ficke, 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 ficke. Ja, ist doch drin. Der König der Jays. Ficke. Der rosa-rote Jay. Lilo und Jay. Die Jays sind los, yeah. Jay im Wunderland. Oh, das wäre geil, Mann. Oh. Dude, ich werde dort nur mit dieser Hure Raupe am Rumhängen und am Smoken, Mann. Die hat sicher geiles Zeug. Schön. Aber sowas Alter. Jay Jones auf der Suche nach der goldenen. Ja toll, nimm mich doch nicht mit. Oh, die JAG. J-Story. Oh, finde Jay. Ja, das habe ich mit meinem echten Namen auch schon oft gehört. Ja. Ficker you. Alle versucht. Cool. Ab geht's. Okay. Weg von dem aggressiven Typen. Oh. Wand. Oh. Nur touchiert. Sehr gut, sehr gut. Oh. He's coming. Oh. Ah, gut, dort. Hat er uns verpasst, sehr schön. Oh, wir sind auf 658 Kommentare. Schauen nachher dann gerade mal rein. Vorne ist er ja. Bridi! Nicht abhauen! Oh nee, Cool. Das denn? Das war ein Jay. Nein, nein, nein. Nein, habe ich gesagt. Ficken. Oh. Schleuder, Schleuder. Ah, ich verpasse so viel Kommentare. Ja, etwa 500 davon. Ja, circa, ja. Ah, Smoker, weißt du was? Du bist und bleibst dasselbe alte Arschgesicht. Danke. So, okay, wart, wart, wart. Da, wir sind bei Finde Jay gsi. Winnie Jay auf großer Reise. Große Haie, kleine Jays. Tarzan und Jay. Tier ist Jay. Ein dicker Jay. Moby Jay. Jay ohne Plan. Santa Jay. Shaggy Jay. Hör mal, wer da bellt. Hexe Jay, der Drache und das magische Buch. Schuh des Jay-Tus. Yeah. Hammer, Mann. Hammer, Leute. Fühle ich voll. Jay auf der Erbse. The Walking Jay. Oh, heftig, heftig. Siehst einfach irgendwie so tausend von mir am Rumlatschen. Gras. Der mit dem Jay tanzt. Boah, ich kann auch noch Au. einen. Geruto. Oh, Jay Ruto. Hammer, Mann, Hammer. So, ja, machen wir gerade nochmal, oder? Oh, 666 Kommentare. Cool. Oh, shit, Dart. Haus des Jays. Und au, schreibt er, geiles Siech. The Stranger Chase. Oh, Cross Gamer schreibt nochmal au. The Game of Chase. Und the Jay Hughes. Jay. Alter Jay in Black. Jay in Black. Yeah. Ab auf Alien-Jagd, Mann. Brille habe ich ja schon dafür. Oh, content! Oh, contunderet! Was war das denn? Haben wir da jetzt etwa rausgekickt? Keine Ahnung. Jetzt hast du ihn auf jeden Fall rausgekickt. Nein! Ich habe aus Versehen auf Nitro gedrückt anstatt auf Brems. Kann passieren, da, kann passieren. Oh, Ficke. Ficker you, Ficker you, Ficker you. Hui. Mein Bart juckt. Also mein Bärtli. Ja. Komm mir nicht zu nah. Oh, schön. Ja, das habe ich nicht gemacht. What the fuck? Ja, so kann's laufen. Thunder it. Hoppla. Nein! Nein, Ficker! Au. Das hat wehgetan, Bruder. Danke für Warten. Ja. Ja, ein bisschen abbremsen da. Cool. Ah, was? Nochmal eine Runde? Scheiße. Für was bremse ich voll Idioten ab? I don't know. Ja, toll. Daneben. Das hast du doch getan, nicht ich. Habe gefressen, die Scheißbande. What that Shifterli? Du Bastard, Mann. Was ein Wichser. Immer der Immer. Oh, Ficke. Nein, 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 nein. Au. Nein! Du Wichser! Ich lasse immerhin noch. So, okay, was habe ich alles verpasst? Da, ab durch die Jays und jetzt kommen Jay-Witze. Okay, alles klar. Und Mike, jo, was geht, was geht? Wie geht's uns? Ja, mir geht es gut. Wie geht es dir so? Und habe gestern im Bus einen Blinden meinen Platz angeboten. Jay 23, 32 wurde heute als Busfahrer gekündigt. Geil. Pass auf deinen Schwanz auf, sonst setze ich mich gleich aus Versehen drauf. Jay 67 mag es, mit ihrer Katze zu sprechen. Okay. Jay. Mir geht's super. Ja, nice, nice. Schön, schön. Dann viel Spaß mit deinen Jungs und ihrer Aufgabe da auf 1000 Kommentare kommen, während ich den Stream mache. So. Okay. Let's do the Contondering, ne? Wow, es wird langsam eisig kalt, da Goffertami. Mache da wieder zu mit meine Werkzeug hier. Ups, das ist zu früh gewesen. Alter, das tönt, wie wenn ich am Fighten wäre, aber ich mache gerade nur mein Fenster zu. Ja, ich hoffe, du gewinnst gerade gegen dein Fenster. Sieg für Jay. Hm. So, Güdel, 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 Güdel. Da öffnet man zur Adventszeit auf einmal ein paar Türchen und hat nur Ärger am Hals. Jay 48 Gefängniswärter. Ja, geil, Mann, der ist geil gewesen. Ey, nein, Hammer. Ey, was qualmt und geht der Lift durch auf und durch ab? Keine Ahnung. Chainlift? Also ja, gut, macht Sinn. Ist ja tatsächlich auch mal so gewesen. Haben wir kalt gehabt im Winter, sind wir in ein Parkhaus gegangen. Haben wir immer noch zu kalt gehabt, sind wir in den Lift gegangen. Die ganze Zeit auf und runter gefahren, am Stonen gsi. So, gut. Wo gehen wir als nächstes hin? Gehen wir wieder da hin. Was haben wir da noch? Oh mein Gott, ohne meine Schminke sehe ich aus wie 12, J12. So. Erstmal da kurz Auto wechseln. Ein bisschen andere. Nehmen wir mal den Königsegg. Und kommentiert er. Mache ich da mal Pause. So. Mein Ding ist so groß. Warte. So. Mein Ding ist so groß wie vier aneinandergereihte Chicken McNuggets. J19 hat jetzt Hausverbot in McDonald's. Das könnte tatsächlich noch passieren, Bro. Hab gleich einen Termin bei der Bank. Jay, Bankräuber. Yeah. Ja, das gehört auch noch zu meiner Zukunftsplanung. Das muss sein. Was nehmen wir? Nehme. Ah ja, Königseck kann ich wählen, genau. Da. Dieser Gott. Die Brille ist ein bisschen so schief. So. Gut. Nein, nicht gut. So, gut. Okay. Und dann, wo muss ich hin? Da. Ja, voll. So. Oh, du Hurensohn mit deinem BMW. Oh, 680. Bald sind es 700. Dann sind es nur noch 300 Kommentare. Und dann haben wir die 1000 Leute, dann haben wir es geschafft. Jungs, ich glaube euch. Ihr seid geile Siechen, das bringen da gerne. Jetzt noch 300 geile Witze raushauen. So, ich lade dünn. Ah, come on. So, lade dünn. Party. So. Gerade ein Reh überfahren. Ich muss das erstmal verarbeiten. J42 Metzger. Es ist schon toll, wie vielen Leuten ich auf dem Weg zur Arbeit begegne. J55 Geisterfahrer. Hattest du schon mal so viele Kommentare? Nee. Nee. Ah, hä? Soll ich die jetzt nochmal einladen? Ja, ich habe keinen bekommen. Aha, hat irgendwie bei mir gar nicht geklappt. Boah, der Bull ist mir gerade voll in den Arsch gefahren und ich noch rückwärts in ihn rein, gell? Kein Ding bekommen. Cool. Voll, voll. Chilliger Bull. Für einen. Ja, voll. Dann shitten wir da mal. Ey, jetzt schon wieder. So. Einladung bereits aktiv. Da fuck. Ich sehe keine. Hä? Ich teleportiere mal weg. Ich check's nicht im Fall. So. So, Party herausfordern. Einladung bereits aktiv. What the fuck? Ja, okay, dann musst vielleicht du mich einladen. Ja, mal gucken. Ich bin dann da unten, oder? Sì. Well. Party. Oh. Sehr, sehr gut. Oh. Immer diese Opfer bei mir auf der Arbeit. J61, Chefarzt in der Unfallchirurgie. Geil. Hallo, mein Name ist Vincent. Du kannst mich aber auch Vin nennen. Dann sparst du dir jedes Mal einen Cent. Vincent J. Sparfuchs. Brim, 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 brim. Oh, Smoker leitet vor. Jay kommt mit. Ganz solidarisch. Wow! Checkpoint verpasst. Oh nein, er ist schon weitergegangen. Verdammt. So, okay, jetzt aber. Dort runtergeschoben, dort können raufkommen, so geil. Geil, er hängt dort unten fest. So fett. Geil, einer weniger. Oh nein, jetzt hat's mich auch in der Straße gespawnt. Ja, voll. Mann, das wäre ein neuer Rekord gewesen, dreimal überrundet. Ups. Komm her, komm her. Nein! Was war das denn? Bist so irgendwie aus dem Gras gehüpft gekommen und dann hat dich auf einmal geschoben. Er hat mich wahrscheinlich wieder abgebremst wegen dem Checkpoint, ja. Oh, Boost! Au! Guantanamera, ay, a Guantanamera. Ui. Ich bin schon groß und vier, komm doch und spiel mit mir. Ich höre dich hinter mir. Ah, jetzt habe ich dich gesehen. Okay, alles klar, ja, das ist voll easy. Alles gut, alles gut. Das ist nur Einbildung gewesen, dass du mich hinter dir hörst. Ach so. Okay, cool. So wie jetzt. Oh, Ficke. Hat er ja abgekürzt, die Sau. Ja klar. Nein, Strand! Yeah. Nice. 687 Kommentare. Ah, 88. Deine Scheiße ist mein täglich Brot. J36 Kanalarbeiter. Ich wollte schon immer einen Job, wo ich da was mit Menschen zu tun habe. J23, hey wie ich! Scharfschütze in der US-Armee, yeah! Alles klar. Da öffnet man zur Weihnachtszeit das 18. Türchen, nascht das Süße und wird sofort gekündigt. J45, Wärter im Frauengefängnis. Ja, okay, der ist so ein bisschen wie der andere vorher. Du tanzt aber hübsch. Was? Du tanzt aber hübsch. Ich muss pinkeln. Also. Ja, läuft. Cool. Oh, wow, hell. Oh, scheiße, ist das hell. So, okay. Dann. Oh, bye. Have a great time. Gehen wir das da machen? Ja, ein bisschen Brumm, Brumm, Brumm. How long? Jo. Oh. Salto Natale. Warum hat die Gasleitung immer 11 Löcher? Weil jeder Juden-Jay nur 10 Finger hat. Moorsprint. Moin. Jo, Digga, was geht? Willkommen, willkommen. Und Stefan ist online. Sehr gut. Das heißt, er kommt jetzt nachher grad wieder, ja? Okay. Gut, dann gehe ich da noch schnell schauen, wie viel dann so die Autos wären, wo ich gerne noch hätte. Aber ja, wahrscheinlich noch mehr, als ich jetzt habe. Gehen wir mal ganz hinten schauen. Ja, weiter rein. Josen, willkommen zurück. So. Das Internet schnell abgehackt. Okay. Ferrari, McLaren. Ja, den habe ich ja schon. Dann So, irgendwie kann ich bei dir nicht beitreten. Dam, taram, tam. Okay, ja gut, dann gehe ich nachher raus. Da kann ich leider nichts dran tunen. Das finde ich sehr, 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 sehr ungeil. Den habe ich. Dann Ferrari, Ferrari, la Ferrari. Ja, ich lade dich sonst gerade ein. Ja, ich komme gerade, ich bin da noch schnell den Händler ein bisschen am Abchecken. Ah, Porsche Spider. Den will ich eigentlich schon auch noch. Voll. Ja, ich habe mir gedacht, jetzt mit 1,5 Millionen gerade wieder auf den Huracan. Nicht der Huracan, der Vulkan. Der Aston Martin da. Voll. Der ist 1,5 oder so. Ja, voll da. Der Aston Martin Vulkan. Yeah. Ja, jetzt ist halt die Frage. Soll ich den Vulkan nehmen oder soll ich den Spider nehmen? Ich glaube, ich nehme den Spider. Wie viel kostet der Spider? Spider kostet 591.000. Yes. Ja, Mann. Und der Der ist schon. 918er Porsche. Ja, genau. Fjord und Lambo. Wie viel haben die so? Oh, Ferrari, Lamborghini, Ferrari, Lamborghini, Ferrari, Lamborghini, Ferrari. Mercedes. No, BMW, McLaren, Lamborghini, Porsche, McLaren, Audi. Ja, nein, komm, ich nehme den Porsche Spider. Der hat's mir irgendwie gerade angetan. Voll. Come on, take it. Neuen Wagen verwenden. Ja, fahren wir noch schnell zu der Garage und dann treten wir am Smoker bei und wir sind auf 697 Kommentare. Ich schaue noch mal schnell rein. Bald auf 700. Und an der Uni, an der ich arbeite, bin ich für hohe Durchfallquoten bekannt. J49 Mensa-Koch. Ganz gut Deutsch, ist Schweizerdeutsch, steht oben in der Beschreibung, nein, im Titel. Wow, aber ich kann wirklich nicht gut reden anscheinend. So, und tune bitte mal den VW Käfer, der sieht dann richtig geil aus. Den habe ich schon lange getuned. Hauptsache plus J23. Gilf Hunter. Ich schicke mal noch die Ladung. Was ist der Unterschied zwischen Casanova? Ah, okay, ja gut, dann fahre ich halt nicht zu der Garage. Schon gut, komme. Kannst ja doch noch. Zwischen Casanova und Jay. Der Gesichtsausdruck beim Nageln. Und David Milde, jo, was geht, willkommen. Ich habe mal wieder Lust auf was Festes. J23 hat seit 3 Tagen Durchfall. Durchsage auf der Titanic. Hiermit nominieren wir Jay für die Ice Bucket Challenge. Ja, okay, alles klar. Nur eine Handbewegung und schon wird geblasen. J62 Dirigent. So, also ich bin übrigens beitreten. Hä? Ah, Yeah. starten. Ja, Mann. Und dann würde ich sagen, tunen wir das Schätzeli doch gerade mal auf, oder? Ja, ich hol mir gerade einen Karren. Yeah. Oh, 699 Kommentare. Noch 301 Kommentar, dann haben wir es geschafft, Jungs. Oh, sieht. Aber ihr müsst ein bisschen stressen, es ist schon 12 Uhr und ich bin langsam müde. Oh, strecken diese. Oh. Yeah. Bring die Bonge, bring die Bong oder den Joint endlich zum Qualmen. So, dann schauen wir da mal Optik-Tuning, Karosserie, was kann man da machen? Nicht so viel, hä? So, Spiegel. Wie sieht das aus? Nee. Machen wir die an. Yes, Sir. Bald am Jucken das Zeug. Okay, das muss ich von der Seite anschauen. Was sieht da am geilsten aus? Okay, also das da oder das da. Ich würde sagen, das sieht schöner aus. Dann Scheinwerfer. Oh ja, jetzt nehmen wir die. Blech. Oho, Alchemist. Sieht geil aus. Nehmen wir. Let's take this. Sieht voll schräg aus. Voll nice. Ah, cool. Dann nehmen wir das da. Yeah. Ah, dann sehen die Dinge anders aus. Okay. Hm. Ja, finde ich das da besser. Oh. Schön bereit. Cool. Hm. Oh, 702 Kommentare, sehr geil. Ja, ich glaube, ich nehme das da. Voll. Okay, wir schauen jetzt nochmal. Nein. So, okay. Da machen wir dunkel. Ja. So. Und the fuck. Ja, das geht auch als Cabrio, okay. Habe ich aber nicht gern. Nö, dann müssen wir. Ausgepufftes. Ja, cool. Ja, machen wir so. Passt ein bisschen besser zu dem Ding dort in der Mitte. Kofferraum Deko. Aha, das ist das gewesen, genau. Und Ja, nehmen wir das da. Schön. Dieser gut. 703 Kommentare, sehr cool. Ah. Gut. Yeah. Sehr schön. Ich hab gedacht, dass man da hinten nicht kann umbauen kann. So. Das ist normal. Ja, nehmen wir den. Cool. Und Nummernschild lassen wir noch, bis mir ein Name dafür eingefallen ist. Nehmen wir das da. So. Okay, cool. Gefällt. Diese gut. Und dann legen wir ihn noch tiefer. Ja, okay, das macht jetzt auch nicht gerade viel aus. Ja. Wie immer, so Markenzeichen von Jay ist da Reifen ein bisschen schräg stellen. Ja. Cool. Schauen wir das. Nee. Okay. Dann zurück. Ja, zwar Waldfärben wir noch schnell um. Ah, ups. So. Farbe. Machen wir. Nö. Machen wir so. So. Easy. Ja, 714 Kommentare, schauen wir mal rein. Ah, okay, er schreibt ha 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 ha. So, okay, ich muss da aber noch lesen, was der Domi geschrieben hat. Ah, warte, da oben habe ich noch ein paar Witze verpasst, ja. Okay. Kommt der Jay zu seiner Mutter und sagt: Mama, ich habe eine 6 in Mathe, und bleibe sitzen. 6 ist bei uns das Beste, was du in der Schule kannst haben. 1 ist das Schlechteste. Aber easy. Darauf die Mutter: macht nichts, hast eh Krebs. Also, okay, easy. Ich sagte dem Motorradfahrer umfahren und nicht dem Motorradfahrer umfahren. J53 Fahrlehrer muss jetzt den Rettungsdienst verständigen. Was schenkt man einem armlosen Jay zu Weihnachten? Nichts, Jay könnte das Geschenk sowieso nicht öffnen. Treffen sich zwei, kommt nur einer. Kommt eine schwangere Frau am 1. April ins Krankenhaus. Ins Krankenhaus. So. Der Jay holt das Kind raus und schmeißt es mit voller Wucht gegen die Wand. Frau: Mein Kind, was haben Sie getan? Jay: April, April, ich war schon tot. Was ist das Idealgewicht vom Jay? 5 Kilo mit Urne. Okay. Easy, so gehen wir da mal ins Leistung. Leistung. Okay, schauen wir mal, was da. Aha, ja gut, ich habe da wohl schon. Hä? Okay. Also das, der hat die schlechteren Teile drin, wäre aber besser. Ja, aber dann würde ich sagen, ganz ehrlich, Dann, aha, ich kann da nicht Schlechteres rein tun. Okay, ja gut. Dann machen wir das mal so. Und diesen. Diesen. Come on. Und diesen. Und diesen. Yeah. Schon sind wir auf 400 plus, noch nicht mal der Turbo drin. Ja, voll, das geht huere schnell. Voll. Ich habe jetzt auch den genommen. Voll, habe ich eigentlich auch schon lange wollen. Wäre der oder Cayman gewesen? Der oder was? Der Cayman, Porsche Cayman. Ah. Ja, voll. Die sind alle schlechter. Dann nehmen wir das. Da können wir noch. Nö. Okay, dann nicht. Reifen. Machen die alle besser. Dann wir Streckenreifen. Easy. Da hat es keine Elite Plus, so. Das macht alles schlechter oder nicht besser. Ja, da verbessert auch nichts. Aber nehmen wir mal Streckendifferenzial. Und dann langt es genau noch für Nitro-Auffüllung. Und machen wir da mal Gegenverkehr. So. Easy, easy. Und dann gehen wir mal schnell da rein. So, Folie bearbeiten. Mal schauen, wie das aussieht, was ich gerade im Kopf habe. Wahrscheinlich scheiße. Cool, das kann ich gerade so färben. Easy. Und Ah, so machen wir es matt. Ja? Cool. Aber sieht gleich irgendwie scheiße aus, nicht? Irgendwie schon. Besser. Easy. Oh Scheiße, ach Mann. Jetzt muss ich es nochmal machen. So. Machen wir es riesig. Ja. So. Tipptopp. Okay. Ja. Dann ist mir noch mal etwas aufgefallen, will ich noch mal schnell nachschauen. So wäre halt der Übergang von hinten flüssiger. Ja, egal. Easy, passt. Passt, passt. Dann machen wir da noch ein blaues Nitro. Und blauer Reifenqualm. Und Neonlicht machen wir. Stahlblau-Pulsation. Oh. Wir sind auf 729 Kommentare übrigens so. Die da. Ja. 730. Gut, und am Tag raus schauen, wie das Auto so ist. Ja, ich brauche noch mehr Kohle, um es fertig zu machen. Easy, easy. Aber die ist es. 739 Kommentare. Ups. Ja. Easy, easy. Drifter. Nee. Okay, so schon. Gut. Okay, gut. Habe ich nur falsch gemacht. Ja, alles klar. Ja, okay. 28.000 kann ich immerhin angebracht. Könnte schlechter sein. Ja. So. Bist du nicht mehr fit? Huhu, na ja, nein, langsam müde. Ah, und essen sollte ich eigentlich auch mal etwas. Aber meine Mutter hat, glaub, gar nicht gekocht, wie sie mir versprochen hat. Darum habe ich heute nicht gekocht. Ja, ich glaube, ich bestelle mir nachher noch etwas zu essen. Okay. So. Ja, gerade wieder. Komm her. Oh, fuck. Jojo, mich haben hüngerlich. Und müde. Müde, müde. Aber, dass das nicht die ganze Zeit so hart auffällt, mache ich einfach wieder diesen da. Shebam, Brille auf. Content. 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 Oh nein, ich bin hängen geblieben. Also das sowieso, aber ich meine jetzt da auf der Strecke. Content. Content. Geh weg, Hirsch, Hoshi. Hey, der Hirsch, Hoshi, das glaube ich doch nicht. Läuft, 3 von 4. Ja, aber scheiße. Oh nein! Content! Content. Ich weiß, das ist jetzt blöd gewesen, aber das hat müssen sein. Hat mich Sieg gekostet, aber ist egal. Content! Guter Content. Guter Content. Content des Content. Easy, easy. Gleich noch 64.000 gebracht, nice. Ja, aber der ist super so schnell. Richtig tunen. Ja, voll. Mobbing. Der ist wirklich so taxi. Chillig, chillig. Ei, weniger chillig. Au. Ja, das habe ich mir gedacht, dass das sicher weh da hat. Tja, kann passieren, diese geh zu Händler, sage, ey, du, diese kaputt, hast du mir kaputt verkauft, was soll die Scheiße, ey? Machst du ganz. Ja, können wir nicht einfach so wieder ganz machen, das ist ein starker Motorenschaden. Hast du Klebeband, oder? Ja, wegen. Ja, siehst du, machst du ganz. So, repariert. Tankstelle Kanal. Easy, easy. Aber ich würde sagen, Leute, Wir haben die 1000 Kommentare nicht ganz erreicht. Aber es ist langsam Zeit zum Beenden. Green Jay ist müde, Green Jay ist hungrig, Green Jay ist sau unkonzentriert. Ja, Green Jay wird zum Monster. Ja, Mann. Dann bin ich auch immer so zickig, weißt du, und das ist einfach für den Smoker auch nicht cool. Weil dann zick ich ihn die ganze Zeit an, wegen allem, was er macht. Voll. Also dann würde ich sagen, damit herzlichen Dank fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt Spaß gehabt. Danke vielmals für die 700, ich glaube 740 Kommentare. Oh shit, ey, Leute, wirklich so viel habe ich noch nie gehabt. Damit, also Domi, danke dir vielmal. Geil, Alter, geil. Richtig nice gsi, richtig nice. Und auch noch ein herzliches Dankeschön an, Entschuldigung, ich habe den Namen nochmal schnell müssen schauen. Pinox LP, nice. Komme später wieder, Road to 1000 Kommis. Ja, leider, Brudi, leider ist vorbei der Stream. Ist vorbei, es war schön gewesen. Aber heute ist nicht alle Tage, der Jack kommt wieder, keine Frage. Bis dann, Peace. Ah, mi sorry, nur noch kurz. 748 Kommentare, ja? 748, danke vielmal für das. Schön. Peace. Yeah.